Planst du in deinem Garten ein Sommerfest? Planst du eine Tischdekoration für ein liebevolles Fest in der Gartenwirtschaft? Ich zeige dir, wie du mit wenig Blumen liebevolle, gefüllte Gläser kreieren kannst. Alles findest du eigentlich fast im Garten im Sommer. Zum Beispiel ganz einfache Beeren. Das sind jetzt Viburnumbeeren, aber da kannst du auch eine andere Beere aus dem Garten nehmen. Dann sind das da hier so rötliche Blätter, auch von einem Viburnumstrauch. Da machst du unten ein wenig eine Füllung, damit es Halt gibt. Dann nimmst du zum Beispiel von den Glockenblumen aus dem Garten, die jetzt noch schön geschlossen sind, die dann später sich öffnen werden. Dann Silberlinge, die findest du fast in jedem Naturgarten irgendwo. Die vermehren sich dann immer auch gut. Dann Alchemilla, in der Schweiz sagt man diesen Frauenmänteli. Dann Phlox, der findet man auch oftmals in einem schönen Garten. Wichtig ist für meinen Geschmack, dass es ganz farbenfroh sein darf. Zusätzlich stecken wir ins Glas noch eine Ringelblume. Weil es clever geschnitten worden ist, kann auch die kleine Blüte, die sich noch nicht geöffnet hat, integriert werden. Dann hat man bestimmt immer auch eine Gartenrose im Garten, welche geschnitten werden kann. Und immer schön sind auch Fruchtstände, wie hier von der Nigella. Mal eine Campanula-Blüte. Voilà! Mit ganz wenig Blüten ein einfaches, simples Sommerglas selber gestalten.